ja und da bin ich wieder noch mal kurzes update und zwar was festgestellt und zwar geht bei dem mikrofon hier mit dem ich auch sonst immer das aufnehmer hier mit dem da mit diesem stecker der halt ganz normal ist das übersteuert bei hohen lautstärken ich bin das mal ganz kurz ein kurzer test bei hohen lautstärken mit dem mikrofon ohne kurzer test moment hatte so jetzt habt ihr es gehört und ich blende mal die gesprächsqualität von dem hier ein von dem samsung nur hier wenn ich jetzt mal ein ja und jeder audio test das samsung mit ja mit goldenem stecker mal gucken wieder wie das so ist denn das hat ja hier auch so ein mikrofon quasi und das will ich um bauen als ja als ganz normales mikrofon und wie ich das mache das zeige ich euch jetzt mal ich habe hier einfach ich brauche ja eigentlich nur ich brauche ja eigentlich nur diesen teil hier das hier also das kabel und hier diesen teil den brauche ich eigentlich gar nicht außer vielleicht zum umhängen aber ist auch doof genau runterfallen aber ich gucke zuerst ob die klammer auch passt das hält schon mal das ist ganz cool dann kann man jetzt noch hier das irgendwie so festmachen und dann auch hier an den kragen machen aber zuvor muss man hier das hier ist das das hier irgendwie abschneiden weil das nervt dann doch so ein bisschen und dann kann man hier mit diesem busche das einfach hier so rüber ziehen ja und schon hat man hier so ein mikrofon ja so ich werde noch das zu machen ja und schon hat man hier sonnen ja wie gesagt zum mikrofon dieses video hat eigentlich nur kurz beschrieben wie man sich günstig ein gutes mikrofon zum audio aufnehmen halt selber basteln kann das musste jeder mal nachmachen das war jetzt nur so eine idee von mir so ja ohne viel geld so ein trotzdem taugliches ähm lavalier mikrofon aus dem headset selbst gebaut ne und ja ne ich teste erstmal die tage mal gucken wie das klingt und jo dann haut da mal rein meine lieben leute ne machts gut dann bis die paar tage oder so dann bis bald hehe na tschau bis bald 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 bis bald